. Name? . . . . Inga? Nein. Wir müssen die Nichten sein. Tut mir leid, aber wir haben geschlossen. Geschlossen, aber Sie sind doch hier. Komm, wir wollen uns näher verbergen. Leben liegt in aller Herzen. Wie in Särgen. Mein erster und mein letzter wirst du sein. Du musst ihn endlich vergessen. Der hat gefragt nach dir. Mehrmals. Helene, ich kann dir eine Arme mal besorgen. Ich werde dich ab jetzt Alice nennen. Wo ich herkomme, jetzt sieht man sich die Geschichte der Mittagsfrau. Wenn sie kommt aufs Feld in der Mittagshitze, muss man mit ihr sprechen, so heißt es. Sonst wird man verrückt. Was bist du denn für eine Mutter? Vater sagt, dass du mein blindes Herz hast. Aber das glaube ich nicht. Als Mutter deines Kindes habe ich das Recht. Du hast kein Recht! Vater sagt, sie soll kein Angsthause sein. Er kann mutig sein, wenn er die Angst nicht kennt. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Ich bin Alice aus Dresden. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Ich bin Alice.